Schöne gute Morgen. Wir sind heute bei der Chambre, für ein bisschen zu erzählen, was an der ADR-Verfassungsrevision steht, die man letzte Woche an der Chambre deponiert hat. Und ein ganz wichtiges Frage daran, das Lützeburger Souveränität, weil Souveränität geht von der Verfassung vom 1. Juli geschwächt. Wir haben Sachen gemerkt, Paragraphe 4 gesehen, für dem Lützeburger Land Souveränität zurückzugehen. Genau. Und da können wir direkt mal im Artikel 1 von der Konstitution aufhängen. Die seht, dass der Lützeburger Staat libre und indépendant ist. Und für uns als Lützeburger ist es dafür immens wichtig, dass wir als Souveränität behalten. Souveränität, das bedeutet natürlich auch, dass sie sich schützen für eine Ingerenz von außen, ob das zum Beispiel internationale Organisationen wie die WHO, was eine ganz rezente Thematik war, aber durchaus auch andere internationale Organisationen. Das ist so, dass an der aller Verfassung schon vorgesehen war, dass Lützeburg kann souverän Rechter zeitweilig in eine internationale Organisation auftreten. Die Verfassung vom 1. Juli hat das aber geändert, das wird zeitweilig rausgeholt. Wir haben es nicht dran geschrieben. Und wir haben eine Prozedur vorgesehen, für das Lützeburg kann zu aller Blick die souveränen Rechte zurückkriegen, durch ein Wort an der Chambre, die zeitweilig delegiert hat, und zwar ist das dann mit Effet immédiat. Aber das ist noch nicht alles, da wird mir noch andere Sachen vorgesehen, wie zum Beispiel die Umsetzung von Rechtsakten. An der aktuellen Konstitution steht es so, dass Rechtsakten von der Europäischen Union, also das können diverse Rechtsakte sein, wer auch immer, dass die können durchgesetzt gehen durch ein Reglement Grand Ducal. Und für uns als ADR ist es aber wichtig, dass die Chambre auch an dem Domain muss souverän bleiben und dass eigentlich internationale Rechtsakten nicht mehr können Rechtsgültigkeit zu Lützeburg holen, wenn sie durch die Chambre ratifiziert gehen. Wie noch hierarchievende Normen definiert, weil bislo wurde zu Lützeburg so, dass einfach aufgrund von Jurisprudenzen, die schon ganz alt sind, automatisch ugeholt wird, dass alles, was international Recht ist, auch für der Konstitution gegen an der Normenhierarchie figurieren. Auch das haben wir klar gestaltet mit der Analyse von der gemerkt, und gesehen, dass das nicht eine zufriedenstellende Theorie ist, die auch nicht mit der Praxis wirklich übereinstimmt. Dafür haben wir da an der Normenhierarchie eine Klarstellung gemacht. Und zwar ist es so, dass für uns als ADR ganz klar ist, dass die Konstitution immer primiert. Das ist den Akt normativ superior von unserem Land. Und all internationalen Akt muss konform sein eigentlich zu der Konstitution. Das heißt, was wir proposieren an dieser Verfassungsrevision, ist, dass selbstverständlich die internationalen Akten ein mehr Stelle wert haben wie die Gesetze, also wie die Loi en sens formel, aber dass sie immer unter der Konstitution liegen. Dann haben wir uns nach dem Zuge gekümmert, das ist ja ein wichtiges Fall. Lützeburg hat natürlich nicht die Möglichkeit, eine komplett unabhängige Währung zu machen, dafür sind wir zu klein, wir sind also Teil von einer Währungsunion. Aber wir müssen gucken, wenn das da Recht für Lützeburg an ein Recht für Lützeburg an dem Kontext als den droit de battre monnaie, das heißt, wie eine eigene Währung aber können rauszugehen. Das war auch immer der Fall, das stimmt auch an der letzten Verfassung, an der 1. Juli als den droit de battre monnaie auch aus der Verfassung rausgeholt gehen. Das ist aber nicht konform eigentlich zu den Regeln, wie die Europäische Währungsunion, die Eurozone funktioniert. Und zwar also so, da wird China, die von der Europäischen Zentralbank rausgehen, wie aus der Münzen. Ja, und Münzen, die gehen aber von Lützeburg rausgehen. Und das wäre ein Volumen, das von der Europäischen Zentralbank 4 gigat. So haben wir also eine ganze Reihe Dispositionen an der Verfassung, die Lützeburger Souveränität soll stärken. Wir haben die Möglichkeit, Rechte zurückzuholen, wir haben die Möglichkeit, als EGSU rauszugehen, wir haben die Möglichkeit, Rechtsakte, die eventuell müssen umgesetzt werden, dass die immer durch die Chamber gehen, an eine Reihe von anderen Dispositionen, immer mit der Sorge, die wir haben, dass wir natürlich können an internationalen Organisationen mitschaffen, das soll man auch, das muss man auch, aber dabei als eigene Souveränität nicht aufs Spiel setzen. Genau, weil wir sind für Demokratie, und Demokratie bedeutet auch, dass der Wählerwillen immer muss respektiert gehen. Und dafür wollen wir auch eben die Rechte von der Chambre, von den Deputierten, die dann Repräsentanten von der Nation sind, von der Nation luxembourgeoise, dafür wollen wir die als ADR dann auch stärken. Voilà, vielmals merci für die Null.